Oh, ich bin denn schon ein Pechvogel. Spielen kann ich auch nicht. Mit mir ist einfach nichts los. Ganz durch trottet er weiter. Da hört er auf einmal etwas zwitschern. Er schaut ob sie und sieht einen kleinen Vogel, der fröhlich in der Luft rumflattert. Da freut sich der Drache. Das habe ich ja ganz vergessen. Ja, auch Flügel. Da kann ich doch auch ein bisschen in der Luft rumschwattern. Das ist dann ein bisschen eine Abwechslung. Er breitet seine riesigen Flügel aus und flattert schwerfällig hinter dem Vögeli her. Der kleine Vogel kommt Angst über und macht in der Luft einen scharfen Rank. Der Drache kurvt hinten rein. Aber weil er das Fliegen nie gelernt hat, gibt's beim Ränkeln mit seinen Flügeln so einen Wirleten, dass er von ziemlich hoch oben runter Kopf voran grad in einen Tümpel hineinplumpset ist. Das hat ihn gespritzt. Er hat sich den Fuß verstaucht und ist völlig verzweifelt in den Urwald zurückgekumpelt. Jetzt hat er die Nase voll gehabt und so allen Mut verloren, dass er wegen jeder Flüge verschrocken ist. Zu dieser Zeit hat in einer kleinen Hütte am Rand vom Urwald eine Familie gelebt. Und die Leute hatten einen Bub gehabt, der hat Miguelito geheissen.